Barbarossa Er wird einst wiederkommen, mit ihr, zu seiner Zeit. Der Stuhl ist Elfenbeinern, darauf der Kaiser sitzt. Der Tisch ist Marmelsteinern, worauf sein Haupt erstützt. Sein Bart ist nicht von Flaxe, er ist von Feuersglut. Ist durch den Tisch gewachsen, worauf sein Kinn ausruht. Er nickt als wie im Traume, sein Aug, halboffen, zwingt. Und je nach langem Raume, er einem Knaben winkt. Er spricht im Schlaf zum Knaben. Geh hin vors Schloss, o Zwerg. Und sie, ob noch die Raben, herfliegen um den Berg. Und wenn die alten Raben, noch fliegen immer da. So muss ich auch noch schlafen. Verzaubert hundert Jahr. Geh hin vors. Jurgen, schnau.